lange haben Fans der Forza-Serie darauf gewartet, dass die Motorsport-Simulation auch für den PC erscheint? Mit Windows 10 ist es nun soweit und Forza Motorsport 6 Apex ist nun kostenlos im Windows Store erhältlich. Es handelt sich also um ein Free-to-Play und daher ist für den Spielspaß nicht nur die Fahrphysik, die Grafik, der Sound sowie Fahrzeuge und Strecken entscheidend, sondern ob es Microsoft gelungen ist, die Brücke zwischen anregendem Gameplay und der Finanzierung des Games zu schlagen. Forza 6 Apex ist im Grunde eine abgespeckte Version von Forza 6 auf der Xbox One. Die Schaurennen fallen weg, dasselbe gilt für den Multiplayer. Die Karriere sozusagen besteht aus 12 Rennen auf wenigen unterschiedlichen Strecken. Die Einführungsrunde direkt nach dem Intro dürft ihr in einem Ford GT 2017 fahren und danach geht es für euch los als Rennfahrer. Ihr beginnt erst mit einem 40 Jahre alten Muscle Car und arbeitet euch in diesen 12 Rennen hoch, vom Hatchback über Hypercars bis hin zum Le Mans Prototypen. Erst nach Abschluss der Tour, welche etwa 1,5 Stunden in Anspruch nimmt, seid ihr für die Spotlight-Rennen qualifiziert, wo regelmäßig neue Inhalte hinzukommen sollen. Was Forza allerdings ausmacht, ist nicht die Story, sondern einzig und allein das Gameplay. In diesem Genre ist es besonders schwer bei den Spielern zu punkten, denn es gibt so viele unterschiedliche Erwartungen an Racing Games. Die einen wünschen sich eine knallharte Simulation mit realistischer Fahrphysik, also eine echte Herausforderung, andere erwarten ein lockeres Autorennspiel, bei dem sie im Slalom durch die gegnerischen Reihen spazieren fahren können. Forza kann wie auf der Xbox One bei beiden Gruppen punkten und überfordert den Spieler nicht mit unendlichen Optionen. Mit den wenigen verfügbaren Einstellungen findet sich jeder Spieler zurecht, ob man nun lieber vorsichtig durch die Straßen düst oder bei jeder längeren Kurve zum Powerslide ansetzt. Forza 6 Apex kann beides. Wie auch bei der Xbox-Version beeindruckt Forza vor allem mit einem realistischen Sound. Von den quietschenden Rädern bis hin zum Grölen des V12-Motors sind die Soundeffekte einzigartig. Die Grafik ist am PC nochmals besser als auf der Xbox One, die Fahrzeuge und die Reflexionen auf den Metallic-Lackierungen sehen schlichtweg großartig aus. Einziger Kritikpunkt sind die Interieurs der Autos sowie die Häuser und Objekte rund um die Strecken, die noch einen Hauch mehr Details verdient hätten. Bevor wir zum Schluss kommen, müssen wir noch klären, wie sich das Geschäftsmodell Free-to-Play auf das Gameplay von Forza 6 auswirkt. Denn dieses ist nicht selten ein echter Dealbreaker bei guten Games. Man muss sagen, es ist wesentlich dezenter als erwartet. Bei Forza 6 Apex dreht sich alles um Medaillen. Die Credits von der Xbox One sind weniger wichtig geworden. Denn kaufen könnt ihr in Apex nur mit echtem Geld. Pro Rennen gibt es 3 Medaillen und mehr gibt es nicht zu holen. Wollt ihr beispielsweise schon im zweiten Rennen der Karriere nicht mit einem VW Golf fahren, sondern mit einem Ford Focus oder einem 1er BMW, dann müsst ihr zahlen, und zwar 99 Cent pro Auto. Wenn ein Fahrzeug erst ab 6 Medaillen freigeschaltet wird, müsst ihr entweder den Golf nehmen und das Rennen erstmal abschließen, um es erneut mit dem gewünschten Auto fahren zu können, oder dafür bezahlen. Ich finde das fair. Im Vergleich zur Xbox One-Version muss man sagen, dass Apex in vieler Hinsicht wesentlich gelungener ist. Auf der Xbox One wird durch die Credits das eigentliche Finanzierungsmodell kaschiert, denn schließlich kann man sich, ohne echtes Geld zu investieren, auch Autos kaufen. Dass man dafür dasselbe Rennen gefühlte 30 Mal fahren muss, ist eine andere Sache. Forza Motorsport 6 Apex ist so viel besser als die Xbox One-Version, weil man als Spieler einfach weiß, wo man steht. Wer Autos früher will, muss zahlen, so einfach ist das. Zudem ist die Grafik etwas besser und dank der abwechslungsreicheren Karriere macht das Game auch einfach Spaß. Deswegen gibt's von uns ein 8,6 von 10 Punkten und eine absolute Empfehlung.